Beim Fahren über Unebenheiten hört man beim EPF2 ein unangenehmes metallisches Klappern, welches augenscheinlich in der Steuerstange des Scooters seinen Ursprung hat. Ursache dieses Klapperns ist der Bremszug, der innerhalb der senkrechten Steuerstange verläuft. Bei einer Unebenheit schlägt dieser Bremszug gegen die Steuerstange und verursacht dieses klappernde Geräusch. Das Klappern verschwindet, wenn der Bremszug innerhalb der Steuerstange fixiert wird. Am einfachsten geht dies, indem ein flexibles Kabelleerrohr von oben in die Stange gesteckt wird. Dieses sollte einen Durchmesser von 25 mm haben, jeder Baumarkt führt dies in seinem Sortiment. Das flexible Leerrohr sollte eine Länge von ungefähr 50 cm haben, so dass das Rohr gut ausgefüllt ist. Das Leerrohr wird nun von oben in die Stange eingeführt. Durch die Flexibilität lässt sich das Rohr in der Länge stauchen, so dass der Lenker problemlos wieder auf die Stange aufgesetzt werden kann. Bitte achtet darauf, dass sich die beiden Steckverbinder im Hals der Querstange befinden.